Eine Lesung. Ich sitze hier gerade bei der Buch Berlin Kids und habe den Kinderbuchautoren Chris Bradford bei mir. Hallo, Chris. Hello. Thank you very much for having me on your podcast. It's really appreciated. Ganz lieben Dank, dass ich hier sein darf. Ich freue mich, dabei zu sein. Du hattest ja gerade eine Lesung aus deinem Buch. Wie war die Lesung? You just had a reading from your book, so how was it? It was fabulous. The kids were very, very engaged, and they really loved the idea of past lives and bringing those skills into our present life. Es war großartig. Die Kinder waren sehr engagiert und begeistert, im Prinzip so ein Leben und Interaktivität von früher in die heutige Zeit zu bringen. Bist du das erste Mal in Berlin? Is this your first time in Berlin? Nein. I have been here before for another book tour. And also when I stayed here, I stayed at a lovely hotel on the river and they upgraded my room to the presidential suite where presidents stayed. So I have very good memories of Berlin. Nein, es ist nicht das erste Mal in Berlin. Er war schon mal hier und hatte das große Glück, dass sein Zimmer ein Upgrade bekommen hat und er in der Präsidentensuite residieren durfte. Er hat also sehr gute Erinnerungen an Berlin. Wenn du das nächste Mal hier bist und wieder in einer Präsidentensuite bist, dann sag uns bitte Bescheid. Wir kommen vorbei und machen dort eine Lesung und ein Interview mit dir. So when you're here next time and you get an upgrade like that, please let us know and we'll come by and have a reading and an interview with you there. Absolutely. I will tell everyone I'm in the presidential suite. Natürlich, er wird jedem erzählen, dass er in der Presidential Suite ist. Wie gefällt dir die Buch Berlin Kids? So how do you like the Buch Berlin Kids, Buch Berlin Kids? Well, we're blessed with a very, very sunny day. The kids were very excited. They had lots of questions and there were a few ninjas in the audience because we tested to see if they had any ninja or samurai past lives. And I think we definitely found one ninja. Also wir haben das Glück, dass heute ein super schöner sonniger Tag ist in Berlin und die Kinder waren mega dabei und wir haben sogar festgestellt, dass wir wahrscheinlich aus einem früheren Leben ein paar Ninjas unter dem Publikum hatten. Ich war in deiner Lesung gerade und fand es sehr interessant, wie aktiv du in deiner Lesung bist. So I was just in your reading and listened to it and I was fascinated by how active you are during your reading. Dankeschön. I do something quite different in my shows. I do something called method writing. So I learn what I write about. So for the Bodyguard series, I trained to become a bodyguard. For Samurai, I trained as a samurai. And for the Soul, before COVID, I traveled the world and lived some of their lives as much as I could in this life. So that's why I get them very interactive. Also ich mache eine Lesung, die ist ein bisschen anderer Art. Das ist eine Methodenlesung. Das heißt, ich erfahre erst zuvor viel über das Leben und die Figuren, bevor ich im Prinzip das weitergebe. Das heißt, ich lebe dieses Leben auch. Und für die Soul Hunters war ich dafür unterwegs, genauso für Samurai und für Bodyguard. I trained as a bodyguard. Genau, und als Bodyguard hat er auch davor extra trainiert, um das so richtig auch wiedergeben zu können, aktiv. Für deine Bodyguard-Reihe hast du eine Ausbildung zum Personenschützer absolviert. Wie war das? So for Bodyguard, you did the training. So we would like to know, what was your experience with the training as a bodyguard? It was the hardest 3 weeks of my life, but I learned to do defensive driving, tactical firearms, so shooting, and also I got to work with special forces, the top army people. Okay.
Also es waren die härtesten 3 Wochen seines Lebens. Er hat unheimlich viel lernen müssen, also defensives Fahren, ja, dann genau strategisches Schießen, also und er war mit den Top-Leuten in dem Bereich auch unterwegs, die ihm ganz viel beibringen konnten. And this is what makes my books really authentic, very real, and why children love reading them and love getting involved. And that's why, because I do what's in the books. Und das macht halt die besondere Art seiner Bücher aus, dass es einfach authentisch ist, dass er genau weiß, von was er spricht, weil er es selber schon erlebt hat. Warst du danach als Leibwächter tätig und wenn ja, für wen? So, did you work as a bodyguard afterwards? And our listeners would like to know, from whom did you work? So, we did real bodyguarding in the training. But I did not go on to be a bodyguard because I'm an author. But I have had a bodyguard myself once in France. And my instructor who taught me about bodyguarding, he protected everyone in the royal family. So I was taught by the best of the best. Also er hat mit wirklichen Bodyguards zusammengearbeitet während der Ausbildung, aber er ist Autor und kein Bodyguard. Und von daher, nein, er hat noch nicht als Bodyguard für jemanden gearbeitet, aber er wurde ausgebildet von einem Bodyguard, der wirklich für die Royal Family auch schon den Schutz organisiert hat und von daher ganz genau weiß, wovon er spricht. Ich bin sehr beeindruckt. Gibt es da Geheimnisse? So she's very impressed. Is there something you'd like to tell us about that? So the thing about the bodyguard that has helped and why it appeals is you can read the bodyguard yourself and you can learn about those skills. So many of my young readers will then know about Code Yellow and also how to protect themselves and keep away from danger. Ah, okay. Also was schön ist an seinen Büchern ist, zum einen sind sie spannend und zum anderen lernt man aber auch ganz viel über den Bereich, ne? Also man erfährt zum Beispiel, was ein gelber Code ist, ein Yellow Code, wie man sich selber gut schützen kann und einfach darauf achten kann, sich selber in einer sicheren Welt zu bewegen. Magst du ein bisschen was über deine Bodyguard-Reihe erzählen? Would you like to tell us something about the Bodyguard series? So the Bodyguard series I wrote before the Soul Hunters. It's a very, very popular series around the world, particularly in Germany. And the idea for it came from a radio station where I heard the best bodyguards are the ones nobody notices. And that single line triggered a 6-book series. Also die Bodyguard-Serie wurde vor der Soul Hunter-Serie geschrieben und ausgelöst und also die Inspiration dadurch kam durch ein Radio-Interview, wo darüber gesprochen wurde, dass im Prinzip Bodyguards dann die Besten sind, wenn keiner mitbekommt, dass sie da sind. Magst du deine Figuren aus der Reihe Bodyguard und aus der Soul-Reihe vielleicht ein bisschen vorstellen? Would you shortly tell us something about the characters of your Bodyguard series? Yes, so the key characters, I have both boy and girl, male and female bodyguards. The 2 main ones are Connor, who is a young lad whose father was a bodyguard, and he trains to become a bodyguard herself. And then we have Charlie. She is the operations leader of the team. But due to an accident, she isn't, she's now in a wheelchair, but she's still as active as the rest. And one of the cool things about her is she does wheelchair Kung Fu. Also es gibt ein Mädchen und einen Jungen in der Serie. Der Junge ist Connor und er ist im Prinzip derjenige, der so als Bodyguard. You have to repeat that with Connor. His father was a bodyguard, so he followed in his footsteps. Okay, also sein Vater war Bodyguard und er folgt in seinen Fußstapfen. Und dann gibt's noch Charlie und Charlie ist im Prinzip so der Kopf der Operation und
Genau, sitzt in einem Rollstuhl und was unglaublich ist, sie macht im Prinzip Rollstuhl-Ninja. Sie ist ein Rollstuhl-Ninja. Ab welchem Alter sind deine Bücher? So for which age group would your books be? So I probably recommend for the German market, maybe it's 11, 12 and above. The Soul series is the same. But I have fans from 7 to 77. A lot of adults love reading these books as well because the way I've written them is very engaging and exciting. It's just the lead is a teenage character. Also die empfohlene Altersgruppe wäre 11 bis 12 Jahre, aber er hat Fans im kompletten Altersspektrum, also von 7 bis ins hohe Alter, weil die Art, wie er es geschrieben hat, ist einfach für jeden gut lesbar und spannend. Ne? Und was ich noch ergänzen muss zu vorhin, er hat auch gesagt, dass die Bodyguard-Serie gerade in Deutschland auch sehr beliebt ist. Woher bekommst du deine Ideen zu deinen Büchern? So where do you get the inspiration for your books? I mean, we heard about the radio, but did you have other inspirations too? So my inspirations can come from anywhere. As we say, the Bodyguard book came from a line on the radio station. Samurai came from my own martial arts. And the Soul Hunters came from my nan. When she had an experience of going to an old stately home, she remembered it completely, but she'd never been there before in her life. But she remembered things about that building which had been taken away 100 years ago. So that triggered the idea for this of past lives. Genau, also für den Bodyguard, wie gesagt, war eben diese Radiosendung die Auslösung, also die Inspiration. Für Samurai seine eigene Erfahrung als Martial Art Kämpfer. Und für Soul Hunters war es seine Oma. Und zwar hat die eine alte Villa besucht und hat sich an Dinge dort erinnern können, die sie eigentlich gar nicht hätte wissen können, die offensichtlich vielleicht in einem vergangenen Leben stattgefunden haben. Und also es war unglaublich, was sie da wohl für ein Wissen hatte. So etwas, was sie nicht hätte erleben können. So from that story was triggered the idea of past lives. And then I researched more into it, found out about examples of past lives and started questioning whether maybe I had a past life because I had a similar experience in Japan. The samurai books are written about a particular school, martial arts school. I imagined it in my head. And then I went to Japan and I saw the exact same place that I described in my books after I'd written the books. It was very weird. Okay. Wow. Maybe I was a samurai. Okay. Ja, also diese Idee mit dem vorigen Leben, da ist er quasi nach der Erfahrung mit seiner Großmutter in die Recherche eingestiegen und hat sich da immer weiter erkundigt. Und das Faszinierende war aber, dass während er dann Samurai geschrieben hat, er über eine Trainingsstätte dort geschrieben hat und die genau vor Augen hatte, wie die aussieht und auch in seinem Buch beschrieben hat und danach dann vor Ort hingereist ist und genau diese Trainingsstätte dann auch wahrhaftig gesehen hat. Also von daher glaubt er, vielleicht war er früher mal ein Samurai-Kämpfer. Könnte sein. Possibly. Wie kam es dazu, dass du Kinderbuchautor geworden bist? So, why did you become a children's book author? Is there a specific reason? To be honest, originally I wanted to be a rock star. I was in a band for 12, 13 years. I even performed for Her Majesty the Queen. But then I got a chance to write a book about songwriting. That triggered me writing more books. And then I came up with the idea for Young Samurai. And 15 years later, I'm an international author touring around the world and I love it.
Also ursprünglich war er ja in einer Band und hat sogar für die Majestät, die Königin von England, gespielt und hat dann ein Buch geschrieben über Songwriter. Und daraus wiederum entwickelte sich die Idee, mehr Bücher zu schreiben. Und dann hatte er die Idee mit dem Samurai. Und 10 Jahre später sitzt er hier und ist ein international erfolgreicher Autor. Ich bin sehr beeindruckt und auch teilweise sprachlos über deine Vita. Du warst vorher Musiker, du hast vor der Queen gespielt. Das war doch ein sehr aufregendes Leben, was du vorher hattest. So she's completely impressed. You lived such a life full of happenings and so busy and exciting. And I mean, you played in front of the Queen and yeah. Thank you. Yeah, I enjoy living life to the full, and that's what I try to encourage my children and through my books, other children and people to do, to try and meet their potential in life. And I think that's what books do. They enable them to show you other worlds, other opportunities. And that is why I'm passionate about reading and everything. Also Chris ist begeistert davon und möchte das Kindern auch näher bringen, das Leben im ganz Vollen zu genießen und alles, also möglichst viel zu erfahren und das Leben reichhaltig zu gestalten. Und deswegen liebt er das auch sehr mit seinen Büchern, weil das den Kindern die Möglichkeit gibt, in andere Welten einzutauchen und dass das einfach so bereichernd ist für die Kinder. Du lebst ja mit deiner Familie in England und du hast auch schon angesprochen, du warst früher Musiker. Spielt die Musik noch eine Rolle für dich in deinem Leben? Machst du noch Musik? So you said that you were a musician before. So do you still live that life to a certain extent, or do you make music at home with your family? I put my music in my books. So Bodyguard 4 Target is about a young pop star who's protected by Charlie, and it's about his story. So that's my story, except without the killer trying to get me. Start with that bit. Also heutzutage bringt er die Musik in seinen Büchern und lebt die Musik in seinen Büchern. Im Bodyguard 4 geht es um einen Musiker, der dann auch von Charlie beschützt wird. Genau, von einem junger Popstar. And at home, I play guitar and sing for my Marcella, and her son Ollie plays guitar with me. Also zu Hause spielt er auf jeden Fall noch Musik. Er spielt Gitarre und er singt auch. Und seine Lebensgefährtin er spielt und singt für seine Lebensgefährtin. Und der Sohn der Lebensgefährtin Olli spielt zusammen mit ihm auch Gitarre. Wenn du das nächste Mal in Berlin bist, müssen wir uns auf jeden Fall noch mal treffen. Vielleicht möchtest du eine Lesung halten, wir machen ein Interview und vielleicht bringst du deine Gitarre mit und wir machen ein bisschen Musik. So the next time you're in Berlin, it would be wonderful if we could have an interview again in your presidential suite. And maybe you can bring your guitar and we can make a little bit of music too. I would love to do that. I love music and I love writing, and thank you very much for the opportunity to talk with you and for your listeners to have a chance to learn about the Soul Hunters and Bodyguard and my series there. And I do hope they enjoy them and feel inspired. Ja, vielen Dank. Das wäre mir eine große Freude. Und an die Leser auch vielen Dank für das Interesse und für das Interview und das Interesse an meinen Büchern wie Samurai und Soul Hunter. Ich danke dir und ich wünsche dir noch eine ganz tolle Lesereise. Heute noch einen schönen Tag auf der Buch Berlin Kids und ja, noch ganz viel Spaß in Deutschland und ich hoffe, dass wir uns dann bald wiedersehen. We thank you and we hope you have a wonderful reading, touring trip and a good time here at the Buch Berlin and in Berlin. And thank you, Chris. Dankeschön. Dankeschön. Auf Wiedersehen. Wenn dir die Folge gefallen hat, abonniere den Podcast und über eine Bewertung würden wir uns sehr freuen.
eine Lesung.